Herzklopfen kostenlos 2022 ist zu Ende und wir haben strahlende Sieger. Bei mir ist jetzt unser Publikumsliebling vom Publikum in Pösneck gewählt, nämlich die Maja Fili mit ihrer Urkunde, der Teilnahmeurkunde. Du bist ja völlig bepackt. Blumen, 200, nein 500 Euro gibt es für den Publikumsliebling. Ich frage jetzt ganz einfach frei raus. Wie fühlst du dich? Sehr gut. Sehr gut. Man muss dazu sagen, du bist noch gar nicht so ein versierter alter Bühnenprofi. Wie viel der Auftritt war das für dich auf so einer großen Bühne? Mein erster. Der allererste Auftritt. Und bei diesem Auftritt räumt sie ab, überzeugt hier das Publikum. Du kommst woher? Jena. Aus Jena. Und du hast die Menschen hier überzeugt mit dem Song Creep? Ja. Warum hast du dir diesen Titel ausgewählt? Also erstmal fand ich den super cool und also der macht einfach Stimmung. Und singen ist deine Leidenschaft? Möchtest du irgendwann mal mit Musik irgendetwas machen? Ja, schon. Ist mein Ziel. Ist das Ziel. Jetzt bist du, also bei dir darf man noch fragen, wie alt bist du? 16. 16 Jahre jung. Na, da ist die Welt noch offen und vielleicht ist ja der Publikumsliebling hier in Herzklopfen kostenlos der Anfang für eine große Karriere. Wäre das so ein kleiner Wunsch? Ja. Ja. Singst du zu Hause viel selber oder hast du Musikschule? Übst du irgendwo oder bringst du dir das selber bei? Also ich habe ein bisschen Gesangsunterricht und sonst singe ich auch jeden Tag einfach. So ganz tief aus dem Herzen. Ja. Das hat wahrscheinlich unser Publikum hier in Pölstneck auf dem Markt überzeugt. Maja Fili. Ich kann einfach nur sagen, herzlichen Glückwunsch unserem Publikumsliebling und mach einfach weiter so. Dankeschön. Hallo, herzlichen Glückwunsch! Etwas sich? Bin ichrigst, schon? Headbeatsch. Ich kann auch beh cruckeln, Your skin makes me cry You flow like a feather In a beautiful world I wish I was special You're so very special But I'm a queen I'm a widow What the hell am I doing here? I don't belong here I don't care if it hurts I want to have control I want a perfect body I want a perfect soul I want you to notice When I'm not the one You're so fucking special I wish I was special But I'm a queen I don't belong here I'm a widow I don't care if I'm not the one I don't care if I'm not the one She's running out She won't, won't, won't Whatever makes you happy Whatever you want You're so fucking special I wish I was special But I'm a queen I'm a widow What the hell am I doing here? I don't belong here I don't belong here Thank you